Oh, God, it's like it's hot. Oh mein Gott. Was geht ab? Dieser Beat ist wirklich nice. Ich brauche eine Suppe und darin ein bisschen Spice. Ja, die Spice Boys, das ist unser Name. So, schönen guten Abend. Wir können nicht singen. Wir können auch keine Instrumente spielen. Wir haben auch keine langen Haare. Aber wir haben den coolsten Namen, die Spice Boys. Was wir nämlich heute vorhaben, ist, alles mit dem Mund zu absolvieren. Und zwar wollen wir Freestyle auf Beatbox. Um das unter Beweis zu stellen, dass es wirklich Freestyle ist und nicht vorher aufgeschrieben, bitte ich euch, mir fünf Wörter zu geben. Ich schreibe euch auf diesen Zettel, der leer ist. Fünf Wörter. Spice. Spice. Dschungel. Dschungel. Backwurst. Dschuldigüngel. Wasserball. Backwurst. Deine Mutti. Boroschenhaus. Boroschenhaus. Was war das Wort gerade? Boroschenhaus. Spice. Backwurst. Offenbar. Okay. Ich habe jetzt folgende Wörter. Dschungel. Deine Mutti. Spice. Orangenhaut. Offenbach. Und da war noch ein Wort. Bockwurst. Das Wort würde ich dann einfach an Barlow geben, dass er das versucht, in seine Beats einzubauen. Das ist nicht so ganz einfach, irgendwie ohne Beats zu freestylen ist scheiße. Daher habe ich euch meine Beat Machine mitgebracht und die würde ich mal anschalten. Destroying Earth. Destroying Earth. Ugh. Let's two. Okay. Schönen Abend, diese Ort ist sehr schön. Ihr könnt jetzt live dabei sein, wenn ich mit Worten spiel Ey, was geht ab? Ey, es ist noch nicht das Ende Digga, das ist Hip-Hop, Alter, hebt mal eure Hände Keiner macht, okay, ist mir scheißegal Meine Reime sind erste und nicht zweite Wahl So sieht's aus, Digga, ich hab keine Wuschi Grüße an Pisa, stelle meine Moodi Ja, und das sind halt diese Grüße Weil ich wie einfach niemals ein Hüße Die Leute fragen mich, was hast du denn vor, Mann? Ich versteck mich hinter diesem Vorhang Ja, das ist Interaktion Ey, was geht ab, Digga, ich will hier so float Wow, oh, got it like it's hot Alter, oh mein Gott Was geht ab? Dieser Beat ist wirklich nice Ich brauch eine Suppe und darin ein bisschen Spice Ja, die Spice Boys, das ist unser Name Und Freestyle, das ist unsere Gabe Guck mal auf den Zettel, ich will gar keine Wette Nehme ich mal in diesem Moment auf ein neues Level Yeah, und was gucke ich da? Keine Ahnung, ist noch Mucke am Start Alles klar, weil ich das hier gerade brauch Meine Mutter hat hohe Orangenhau Yeah, Orangefield, das ist dieser Spiel Leute meinen, zufrieden, dein Leben ist viel Das ist halt zu viel, das ist Squidman Ja, Jäger, das ist ein Zauberungsläm Yeah, und die Leute meinen, echt wer krasser Fick mal alle Offenbacher Yeah Ja, das ist der Spiel Die Leute meinen, zufrieden, dein Leben ist viel Ja, auf jeden Fall, das ist echt zu krass Scheiß Offenbach, das ist Städtehass Oh, yeah Offenbacher, aber Hafti ist geil Der einzige Offenbacher, den ich mag Und nicht quäle, ist Haftbefehl Yeah Der ist lieber ins Korrekt Leute haben das in der Zeile grad gecheckt Und ich guck auf den Zettel Was hab ich noch nicht eingebaut? Weil ich mich einfach mit einem Traum Ach egal, ich hab es gerade nicht gesteckt Wow Bruder, mach mal einen Scratch Ich bin vor, zu, aber auch Oh, es ist hell, es ist nicht so dunkel Ich wohne eigentlich im Dschungel Und im Dschungel ist es übelst hart, Mann Ey, meine Freundin ist Jake Ich bin Tartan Yeah Und ich häng an der Liane So sieht's aus, es ist alle, das ist eine Sahne Das waren alle Butter Der Zettel ist weg Ich bettel nicht mit Rap, Mann, ich hab's gecheckt Alles klar, willst du noch mit Ritsch machen? Balo, kannst du auf die Kids auch lachen? Und geh an die Scheiße, könnt' ich mich gewöhnen Balo's cool, der kann auf Beats auch stöhnen Boch, bursche Boch, bursche Und wieder alles klar, ich steig jetzt einfach wieder ein Ich führ weiter rein, neuste Zeit, hinterlater schnell Dann hoffentlich facte, dass wir einfach aneinander Bin und bin, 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 bin und auch Es soll nicht so viel Fischer Ja, ich hole das, das ist mein Problem Es wird einfach der Drogen so vereint zu sehen Oder heim zu gehen Ich geh zur Drogenberatung Da krieg ich nur umsonst Übernachtung Das ist chillig, das geht so schnell, der Fixpunkt ist mein Totenhotel. Was das heißt, das ist viel zu krank, ich entschuldige mich, denn ich bin ja gar kein Zack. Ja, du siehst es aus, wir sind ja seit draus, das war Fischler-Piebus, tschau. Die Spice-Boys wie JJ, Glünderling und Faro haben hier völlig ein anderes Gewürz mit reingebracht. Ich hab keine Wuschi, Grüße an Visa, stelle meine Muli, ja, und das sind ja diese Grüße, weil ich mir einfach niemals ein Füße. Die Leute fragen mich, was hast du denn vor, Mann? Ich versteck mich hinter diesem Vorhang, ja, das ist Interaktion. Ey, was geht ab, Digga, ich will hier so flow, Baro.